Die Welt gehört uns, nicht den Menschen. Es fürchtet nur einen. Heute ist einer unterwegs, der gefährlicher ist als die Vampire. Und wer ist das? Das bin ich. Da draußen herrscht Krieg. Blade und ich töten sie, wo immer wir sie finden. Halb Mensch, halb Unsterblicher. Ich weiß alles über dich, Daywalker. Er hat die Vorteile beider Welten. Alle unsere Stärken, ohne unsere Schwächen. Und wenn der Welt der Lebenden das Ende droht, kann nur er allein das Blatt wenden. Ich sehe in dir nicht mehr als einen weiteren Totenvampir. Er baut die Waffen. Ich setz sie ein. Blatt. Ich sehe in dir nicht mehr als ein три. Ich sehe in dir nicht mehr als eine Autorität. Ich sehe in dir nicht mehr als ein Verzicht.